Hallo Leute, ich zeige euch heute die Neuerungen aus dem Weihnachtsupdate 2023 mit Version 2023 4430. Punkt alle anderen Versionen, in dem Fall die normale. Und dann gibt es jetzt schon andere Updates. Ich habe in dem Fall die 5.1, aber da gibt es nur kleine Sicherheitsverbesserungen. Das kann ich euch hier kurz mal zeigen, die Versionshinweise. Die öffnen wir uns erstmal. Hier gibt es nur kleine Verbesserungen. Und dann fangen wir an mit den Neuerungen von den jeweils ab dem Update 4430. Wir gehen einmal hier rein. Das funktioniert einwandfrei. Ich kann es euch leider jetzt nicht zeigen, aber ich blende euch gleich mal kurz ein Foto ein. Ich habe nämlich das schon mal getestet, wo ich in Berlin war. Und er zeigt das einwandfrei ein, genauso wie man das in den Dingern sieht. Aber die Abstände sind genauso bescheiden wie vorher. Das heißt, wenn er sagt Stopp, ist immer noch ein halber Meter frei zwischen dem Gegenstand. Als Beispiel jetzt, wenn ein Tor hinter euch ist. Dann zeigt er euch ja hier andere Informationen an, was man hier noch machen kann. Man kann jetzt sagen, wenn man rückwärts fährt, das Ding soll keinen Ton machen oder nicht. Ich habe das mit Ton, weil ohne Ton bringt mir das halt überhaupt nichts. Genau, dann gehen wir weiter. Apple Podcast ist eine neue Funktion. Könnt ihr auch sehen, wenn ihr unten auf die 3 Striche geht. Neu ist mit dem blauen Bubble da hinterlegt, bis ich es halt geöffnet habe. Und das ist in dem Fall die Apple Podcasts. Da könnt ihr euch ganz normal, wenn ihr genau, bei Apple Podcasts könnt ihr euch ganz normal mit der Apple ID anmelden, wie ihr das bei Apple Music auch machen könnt. Wichtig ist, ihr braucht halt dieses 10 € Abo im Monat für diese mobilen Daten. Dann irgendein Spiel, Castle, Doom, Bad Spiel, keine Ahnung, also irgendein Spiel mit Koop. Dann gehen wir weiter. Auch wieder irgendwie Updates für irgendwelche Spiele. In dem Fall gibt es dann neue Fahrzeuge wie den Cybertruck. Dann benutzerdefinierte Verriegelungstöne, das kann ich euch zeigen. Also vom Grundprinzip, ihr seht ja da, wird mitgeteilt, ihr könnt auch eigene WAV-Dateien einbinden, wenn ihr die auf dem USB-Stick habt. Wichtig ist, der Tesla hat nur einen funktionierenden Daten-USB-Stick und das ist der, wo aktuell euer Tesla-USB-Stick drin steckt. Gegebenenfalls kann man den damit drauf kopieren. Das heißt, Stick rausnehmen, PC reinstecken, drauf kopieren. Das würde funktionieren. Und dann könnt ihr halt unterschiedliche machen. Das heißt, wenn ihr weggeht, ist es nicht mehr das Hupen, sondern der macht dann Meckern wie eine Ziege oder Applaus oder ein Furz. Kann ich später mal schauen, ob ich dann nochmal ein separates Video dazu mache. Routenplaner in Mobile App. Das ist einer der größten Unterschiede. Das ist nämlich jetzt auch dabei gekommen, wenn ihr die Tesla App auch aktualisiert habt. Ihr könnt jetzt sozusagen Routen am Handy bzw. in der Tesla App komplett fertig planen. Das heißt auch mit Zwischenstandorten. Vorher war es so, ihr konntet ein Ziel angeben, gegebenenfalls noch was anderes. Genau, jetzt gehen wir hier nochmal zurück. Genau. Ihr konntet Ziel angeben. Hier steht auch noch Tesla App 4.27. Liegt daran, dass er im Hintergrund noch ein Update hochlädt. 4.27.5 oder neuer, um mehrere Zwischenstopps in einer Route in der Tesla App hinzuzufügen. Ich habe das meistens so gemacht, bisher immer Google Maps fertig gemacht und die Route einfach an den Tesla geschickt. Könnt ihr aber machen, wie ihr möchtet. In dem Fall ist das jetzt auch möglich in der Tesla App. Dann alternative Routen. Das ist eine Funktion als Beispiel, wenn ihr jetzt gerade fahrt und ihr habt ja normalerweise, macht ihr immer alternative Routen, 3 Stück, könnt ihr während der Fahrt auch diese 3 einzelnen auswählen und müsst nicht jedes Mal beenden, neu verbinden. Das geht dann auch. So, das ist auch neu. Ihr habt jetzt insgesamt, waren es 8? Also alle Kameras, die das Fahrzeug hat, in Nutzung. Das heißt, auf der linken Seite 2, rechts 2, hinten eine und vorne eine, weil ihr habt ja vorne eigentlich 3, Weitwinkel, kurz und irgendwas anderes noch. Also vorne eine, links 2, rechts 2, hinten eine. Das heißt, die beiden an den Holmen, an den Türholmen,
Und in den Türen, die sind jetzt auch über den Wächtermodus abgreifbar, beziehungsweise direkt einsehbar. Dann, das habe ich schon ausprobiert. Also wenn ihr, wichtig ist, ich habe das normale Model 3 auch schon ohne Ultraschallsensoren, aber noch nicht das Highland. Das heißt, ich habe hier noch nicht diese komischen Leisten, die dann rot leuchten oder so. Und das funktioniert so, wie es ist. Das heißt, ihr macht den Blinker links, jemand ist neben euch und die rote Leiste leuchtet so lange, bis das Fahrzeug weg ist, und dann könnt ihr rüberfahren. Das war das erste, was ich ausprobiert hatte, direkt. Genau. Die automatische Totwinkelkamera habe ich direkt, wo das erste Update kam, wo die verfügbar war, direkt aktiviert. Dann neues Lichtspektakel, könnt ihr ausprobieren. Irgendwo daheim oder so, kann man mal machen. Ich habe da jetzt noch nichts gemacht. Das ist die größte Änderung. Endlich diese Kamera. Ja, ich halte es mal ein bisschen näher, da die kleine Kamera. Manchmal gut, manchmal schlecht, je nachdem. Das heißt, man sollte sich jetzt noch mehr konzentrieren zu fahren und nicht während der Fahrt die ganze Zeit irgendwas anderes rumfummeln. War ja bisher immer diese 10-15 Sekunden und dann muss man ein bisschen das Lenkrad bewegen. Nur er sagt das halt dann, selbst wenn ihr das Lenkrad haltet und bewegt euren Kopf nach links, also in dem Fall Richtung Bildschirm oder Richtung Beifahrer, wird er sofort rumplären und sagen, bitte wieder in die richtige Richtung stehen oder Lenkrad bewegen. Genau. Und die größte Neuerung ist, oder die größte Änderung ist, dass es auch passieren kann, dass wenn ihr das zu oft macht, das heißt, das Auto selbst abrupt abbremst, euch rausschmeißt aus dem Autopilot. Normalerweise war es so, wenn ihr 2-3 Mal rausgeflogen seid, wenn ihr einmal wenn ihr einmal rausgeflogen seid, war es so, ihr musstet erst wieder anhalten, Auto aus, wieder Auto anmachen. So wie es aussieht, wenn ihr das 2-3 Mal hintereinander hinbekommt, will er euch den Autopiloten eine Woche lang sperren. Ich weiß nicht, ob das schon bei jemandem passiert ist, aber das muss halt schon sehr, sehr waghalsig gefahren werden, weil im Normalfall alle 15 Sekunden mal kurz hier am Lenkrad tippel ist, glaube ich, das kleinste Problem. Dann gehen wir, ja, das war jetzt der Punkt. Und dann haben sich halt noch ein paar Kleinigkeiten geändert. Die zeige ich euch hier einfach mal, aber die könnt ihr euch dann selbst anschauen. Ja, die Blitze haben sich geändert. Wenn ihr nämlich jetzt hier zurückgeht, wenn ihr nämlich jetzt zurückgeht und sucht nach Ladern, hat er jetzt nur noch die 3 und 1. Das ist der größte Unterschied. Vorher war es 3, 1 und 2. Er hat halt jetzt alles, was unter 70 kW ist, in 1 reingemacht und alles ab 70 kW in 3 und nicht mehr wie vorher unterteilt. Aber im Normal versucht man nur nach 3, weil außer daheim sollte man nie langsam laden, außer halt im Ort gegebenenfalls. Ja, genau. Das war's schon gewesen. Bei Fragen unten in die Kommentare. Verdammt, Daumen hoch, Freund. Dankeschön.